Der Herr vollende das gute Werk, das er in der Taufe mit dir begonnen hat. Er schenke dir die Vergebung aller Schuld durch das Blut unseres Heilands Jesus Christus und die Gemeinschaft der Heiligen und die Auferstehung zu neuem Leben. Deine Seele, durch Jesus Christus, unseren Herrn, rede, sei mit dir. Und euch, die ihr zurückbleibt, in tiefer Traurigkeit und in noch tieferer Liebe und Respekt und Freundschaft. Ich segne und behüte der Allmächtige und der barmherzige Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist.